Dieses zum Kauf angebotene gut gepflegte 5-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Ungarn. Es hat 4 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Die Ausstattung befindet sich in einem ordentlichen Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1800 Quadratmetern weist das Haus eine Wohnfläche von ca. 200 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Gebäudes beläuft sich auf 85.000 €. Kontaktieren Sie uns für weitere Informationen.